Servus und herzlich willkommen bei einer Folge LS19 auf der nordfriesischen Marsch. Vierfach, die ist ohne Gräben, habe ich mir mal so entschieden, dass die besser ist. Auf jeden Fall, wenn ihr die auch zocken wollt, ich werde euch auf jeden Fall die Dinge in die Beschreibung packen, wo ihr die finden könnt. Ich werde es mir auch gleich noch ausschreiben. Wir haben folgende Mods dabei, kann ich euch nachher erstmal zeigen. Auf jeden Fall sind die Hauptmods drin von der NF Marsch. Einmal, dass wir auf der NF Marsch selber was platzieren können. Also Produktionen, Tierställe und noch einige andere Sachen. Also Bunker zum Beispiel. Ähm, uns werden die Tipps schon hier vorgeschlagen oder mit auf den Weg gegeben. Ähm, ich werde es auf mir jeden Fall noch aufschreiben. So, und dann springen wir schon mal rein. Hier sehen wir einmal die Einführung. Die Tutorials brauchen wir nicht. Wir sehen hier auf jeden Fall, wenn wir auf Escape drücken, unsere Map, also unsere komplette Map. Hier sehen wir Verkaufsstationen. Die waren bei einer Mod-Map waren sie nicht mit dabei, also auch bei der NF Marsch. Aber jetzt habe ich die richtige ausgewählt. Wir haben auf jeden Fall hier unser Farmhaus, dann haben wir hier noch ein Hofsilo, da wo sogar noch was drinnen ist. Das werden wir alles erstmal verkaufen gehen. Wir sehen hier schon, wir haben extrem viele Sachen, die wo wir hier jetzt nicht einlagern können. Aber ich habe natürlich dran gedacht, wir haben nämlich hier einmal die Silos. Hier sind die Standard-Silos mit Heulager, Fahrsilo, Mittelfahrsilos, Doppelfahrsilo. Hier haben wir einmal Mods, die können wir auch hernehmen. Ich werde aber auf jeden Fall hier auf die zurückgreifen oder auch auf eine Produktion davon. Hier haben wir einmal die von FD Let's Play Mods, die selbst erstellten. Einmal hier haben wir einen 4000 Liter Tank, dann haben wir hier einen 8000 Liter Tank und wir können hier dann auch noch die Erweiterungen für das normale für 350.000 und dann auch noch mal eins in kleiner Ausführung, können bloß 100.000 einlagern. Jetzt haben wir aber auch die Sachen. Wir können einmal hier einen Hoftank mit Erweiterung, ähm, da können wir Benzin, Flüssigdünger, Pflanzenschutz, Wasser und Milch lagern. Wir haben dann hier auch noch einen Herbizidetank und einen Flüssigdüngertank, können wir auch noch. Dann haben wir hier einmal dieser Tankdienst als Milchlager, haben wir auch noch mal. Der kann 7,5 Millionen, ist jetzt ein bisschen viel, würde ich mal sagen. Dann haben wir hier auch noch mal die Fruchtlager, also Wurzelfruchtlager, haben wir dann hier auch noch mal. Und ja, dann haben wir hier einmal den Global Company Mod. Da haben wir einmal von dem kompletten Mod-Ersteller und von dem Ding haben wir hier einmal die FD-Mods. Das sind die Bunker von, was ich euch schon gezeigt habe. Dann haben wir hier eine Baustelle. Ähm, hier haben wir noch einen Großhändler. Dann können wir hier noch eine Solarparkanlage hinstellen, Windräder, den alten Hof, den brauchen wir jetzt eigentlich gar nicht. Dann haben wir hier einmal die Produktionen mit Rundballenlager, ein zentrales Zentrallager für als Bauplan, dass wir wissen, wie wir es hinstellen müssen.
Und dann haben wir hier die ganzen Produktionen. Einmal eine Apfelplantage, Bäckerei, Birnenplantage, Brauerei, Düngerhersteller. Die werden wir vielleicht als erstes hernehmen. Düngerherstellung durch 50% Gülle und oder 50% Gärreste, 50-50, einmal Mist und Kompost können da noch rein, müssten da noch sogar mit rein. Dann die Dieselherstellung, da wird aus Raps oder Sonnenblumen wird Diesel und Kompost hergestellt. Die werden wir uns als erstes leisten müssen, weil wir brauchen ja für hier Kompost. Nur das mit der Gülle und den Gärresten wird halt ein bisschen wie sage ich dazu, wird ein bisschen problematisch. Da werden wir auf den Einkauf zurückgreifen müssen. Ich werde aber auf jeden Fall mit euch werde ich noch was platzieren. Das nennt sich im Global Market, also jetzt habe ich es gerade schon vorausgesagt, im Global Company Mod gibt es einmal, wenn ich sie jetzt auf der Schnelle finde, achso, ja. Genau, gibt's den hier, den Global Market komplett. Da können wir Sachen verkaufen und wieder einkaufen. Also so gesagterweise werden andere Spieler auf den LS-Welten, die verkaufen was, wir können es einkaufen und die anderen können es dann, wenn wir jetzt etwas verkaufen, können es die wieder weiterhin für sich einkaufen, so gesagterweise. Den werden wir uns als erstes platzieren. Nur, ich muss halt dann gesagterweise hier noch was kaufen bei mir auf dem Hof. Also die Feldfläche muss ich hier bei mir noch kaufen. Und das ist eine Menge. Wir haben jetzt noch den 100.000 Dollar Bestand, Euro Wert von unserem Konto. Wir brauchen aber hier insgesamt brauchen wir 201.344 Euro, dass wir hier überhaupt was kaufen können. Wir sehen hier auch gleich noch die Feldfläche mit dazu. Das ist eigentlich ganz gut, weil dann kann man immer mal wieder sehen. Wir haben nämlich auch, wenn wir Steuerung G drücken, haben wir hier auch die Global Market Funktionen. Hier haben wir einmal die Produktion, was wir hier auf der Map schon verteilt hätten. Dann haben wir hier einmal das dynamische Lager. Das habe ich jetzt leider nicht drinnen. Wir haben hier Felder kaufen, verkaufen und pachten. Da können wir sagen, wir sind jetzt hier auf Feld 34. Dann können wir mal hier Steuerung G. 34 können wir runter scrollen. 34 könnten wir hier jetzt pachten. Da werden wir schon aufgefordert, 34.268 Euro Pacht pro Tag, also pachten. Und die Pacht pro Tag trägt 4.000. Das wird jedes Mal pro Nacht wird es abgezogen. Deswegen werde ich die Sachen jetzt noch nicht kaufen. Und hier können wir natürlich auch kaufen. Wir haben das Geld leider bis jetzt noch nicht. Dann haben wir hier einmal einen Feldrechner, Verbrauch von Saatgut und Dünger. Da sehen wir auch nochmal die Feldgrößen. Also wir haben jetzt Feld 34, wäre das bei uns gewesen. Und da sehen wir 1,252 Hektar. Kann das stimmen? Naja, stimmt nicht ganz. Aber wir würden halt dann sehen. Also ich denke jetzt mal, dass das eher für das Feld hier, für das kleine hier, gesehen ist, was denn gebraucht wird. Und wir sehen halt dann auch gleich mal hier, wenn wir Feld 33 oder 20, da seht ihr schon, hier ist ein bisschen was abgeschnitten. Deswegen hier das Feld, das würde so gesagterweise dann die Hektar haben, was wir hier haben. 20 wäre das dann. Feld 20, was hat das? Das hat 2,17 Hektar. Das könnte wieder mit dem Ding übereinstimmen, was wir hier gesehen haben.
Ja, ein bisschen weniger haben wir es, weil wir ja hier nochmal extra was haben auf dem kleinen Feld. Wir nehmen uns jetzt aber auf jeden Fall vor, ich habe nämlich noch einen zweiten Mod mit drinnen, der heißt Multi-Tool, also Multi-Tool in dem Sinne, dass wir mehrere Aufträge auf einmal annehmen können. Also wenn wir jetzt halt einen Ernteauftrag haben mit einem Feld 11, das soll jetzt halt geerntet werden von Weizen. Dafür haben wir natürlich Gott sei Dank haben wir die Sachen hier, die wo wir brauchen. Ähm, Wir könnten uns das auch natürlich ausleihen von dem, kriegen halt dann wieder weniger Geld. Also wenn ich das von ihm durch die Belohnung erhalten würde, dann würden wir 934 sinken. Also dann ähm, würden wir keine Belohnung von 5.932 Euro kriegen, sondern irgendwas mit 6.900 paar zerquetschte, und das würde halt dann für uns wieder miese bedeuten, so gesehenerweise. So, dann haben wir hier einmal unsere Ställe und Tiere, die haben wir bis jetzt noch nicht. Dann haben wir hier unsere Ausgaben und Einnahmen. Hier haben wir einmal die Fahrzeugübersicht, was wir alles haben, wie Tage wir benutzt haben, wie die Zeit von denen war, dann wie gut sie noch in Stand gesetzt sind. Einmal der hier ist einmal noch die Ausleihkosten, also die Fahrzeugkosten fürs Ausleihen. Und dann hier, wie viel das Teil jetzt noch bringen würde, wenn ich jetzt die Sachen verkaufen würde. Und ja, wir werden hier jetzt auf einmal hier mit Feld 4 anfangen. Hier ist der gute Mod-Ersteller, der Besitzer von Feld 4. Den werden wir auf jeden Fall jetzt noch nicht machen, weil ich weiß nicht, habe ich überhaupt einen Düngerstreuer? Ja, habe ich. Das Problem ist bloß jetzt, dass ich keinen Dünger habe. Jetzt können wir natürlich auch sagen, scheiße, das geht, also blöd, das geht jetzt noch nicht. Wir haben aber noch eine Mod drauf, also ich habe die Mod noch mit draufgepackt. Einmal haben wir hier einen Anhänger. Wenn wir jetzt aber bis nach hier hinten scrollen, ach, hier ist es gar nicht. Schade. Überladewagen ist es, genau. Dann sehen wir hier, ich habe ganz viel Mod mit reingepackt. Ich werde es euch eben auf nochmal in die Mod-Beschreibung, also nicht in die Mod-Beschreibung, ich werde ein extra Video dazu machen, welche Mods ich alles mit drin habe. Und hier seht ihr nochmal diese Silos, die was ich gerade angesprochen habe. Einmal gibt es hier das normale Silo. Da brauchen wir auch einen extra Silo-Anhänger dazu, dass wir den überhaupt mitnehmen können. Ich nehme hier auf jeden Fall den Dünger mit. Und ich merke gerade, dass das, glaube ich, zu wenig Geld sein könnte. 77.000 plus mein Anhänger, der wo hier ist, 77 plus 55 macht 100. 77 plus. Wartet mal, ich muss kurz rechnen. Braucht mal kurz den. Wo ist er dann? Schade, dass es bei dem Mod noch keinen Taschenrechner mehr dazu gibt. Ich bin auch doof. Hier. Da haben wir einmal unsere 77 plus 55. Sind genau 132.000 würden wir dafür ausgeben. Nur das Problem haben wir jetzt, dass wir keine 32.000 noch dazu haben. Also müssen wir rein theoretisch zur Bank laufen, wie es auch so blöd heißt, und müssen uns hier jetzt erstmal Geld abziehen von der Bank. Ich werde mal so viel, sagen wir mal 170.000 werden wir uns von der Bank holen, weil er natürlich, ich habe das Problem, dass ich keine 132.000 habe. Dann sage ich mal, ich nehme 170.000
auf die Hand. Dann haben wir immer noch 28, 48, 38, ja 38.000 habe ich dann noch zum Verprassen von ähm, von Benzin oder sonstigen Sachen. Wir werden auf jeden Fall den Erntehelfer, also die 5932 aktivieren. Da kriegen wir erstmal Geld raus und dann werden wir hier den Feld 4 und Feld 15 beide hernehmen. Die werden wir beide aktivieren und jetzt seht ihr schon, jetzt wäre es im Normalfalle, hätte ich jetzt bloß den Erntehelfer, also Feld 11, hätte ich erst fertig machen müssen und dann hätte ich den neuen Auftrag annehmen können für Feld 4 zum Düngen, dann wäre der fertig gewesen und dann könnte ich erst wieder den neuen Auftrag hernehmen. Deswegen habe ich das alles durch einen Mod besiedelt, dass ich den Mod so gesagterweise sage, ich möchte jetzt mehrere Felder, mehrere Aufträge auf einmal machen, dass ich für mehr Sachen auf gleichzeitig machen kann. Dass ich einmal hier hinten in den Drescher reinspringen kann jetzt und dann so gesagterweise das erste Mal dreschen und dann bekomme ich das erste Mal Geld von dem einen und dann könnte ich noch das andere Geld von dem anderen bekommen. Jetzt seht ihr schon mal rechts unten die Feldinfo, wem das gehört, welche Fruchtart drauf ist, Wachstum, also Wachstum in dem Sinne, dass es erntereif ist. Dann gedüngt, 0%, Unkraut ist ganz drauf, benötigt Kalk. Kalk benötigt ihr jedes Mal, wenn ihr das Feld dreimal abgeerntet habt, da muss eine Schicht Kalk drauf und dann könnt ihr das nächste Mal nach 3 Tagen oder nach dreimal Ernten könnt ihr das nächste draufpacken. Den nächsten Kalk. Also steigen wir hier erst einmal ein, nehmen unseren unser Schneidwerk auf. Danke, Kopf, dass du heute mal wieder ausgesetzt hast. Ich werde auf jeden Fall, genau, ich muss auf jeden Fall noch was einstellen. Ich werde hier die automatischen Motorstart ausmachen, weil für mich habe ich das so herausgezogen, dass ich nämlich eine Maus habe, die wo noch zwei extra Tasten hat. Einmal die Maustaste 4 und 5. Mit der vierten Maustaste mache ich den Motor aus und an. Und mit der fünften Taste mache ich die Rundumleuchten an, dass die Autofahrer natürlich sehen, hier, hey, der ist auf Straßen unterwegs, da wo er eigentlich nicht fahren darf, aber mit Rundleuchte dürfte er fahren. Jetzt fahren wir auf jeden Fall zu Feld 11. Das Feld 11 ist hier oben, das kleine Weizenfeld, und da fahren wir jetzt erstmal mit Rundumleuchte hin. Ihr könnt mir ja mal unten in die Kommentare schreiben, ob ihr die Hinfahrten sehen wollt. Wenn nicht, also ich weiß noch nicht, ob ich es jetzt mit einer Abstimmung mache, werde ich auf jeden Fall das in die eine Abstimmung machen, ob ihr das sehen wollt oder nicht. Wenn ihr es sehen wollt, auf Ja klicken, wenn ihr es nicht sehen wollt, auf Nein klicken, dann weiß ich, okay, wenn ich jetzt zu den einzelnen Orten hinfahre, wenn das jetzt zu weit weg ist, sagen wir mal zu Feld 57 runter und ich fahre mit einem langsamen Drescher, das braucht ihr normalerweise nicht sehen. Ich mache es jetzt zu Feld 11, dass ihr es auch mal seht, dass ich überhaupt nicht die Verkehrsregeln beachte, in dem Sinne, dass ich über den Streifen drüber fahre. Irgendwann wird es auch mal einen Livestream davon geben, jetzt erstmal noch nicht. Auf jeden Fall, wenn euch das Projekt gefällt, unten Kommentar da lassen, auf jeden Fall was reinschreiben, liken, abonnieren und Glocke nicht vergessen zu drücken. Und jetzt fahren wir erstmal zu Feld 11, dann werden wir davor noch einen
Den John Deere werden wir zum Düngen hernehmen und den Fendt 760, keine Ahnung wie er jetzt mit Ding heißt, werden wir für den zum Abfahren hernehmen. Ich werde auf jeden Fall erstmal unser Silo leer machen, dass wir überhaupt erst einmal ein bisschen mehr auf dem Konto haben. Ich weiß, ich habe 170.000 jetzt aufs Konto genommen. Ich werde aber auf jeden Fall immer mal wieder in den Folgen oder überhaupt mal den Kredit zurückzahlen wollen, weil ich will ja nicht irgendwann ins Minus geraten. Und ihr seht jetzt halt schon von Feld 11 bis Feld 57, wo das Getreide AG ist, da wird es, glaube ich, extrem lange dauern. Und ich glaube erst einmal, bis dahin werde ich also auf jeden Fall den hier das erste Mal fahren rauscutten, weil ich weiß, das sieht man nicht so gerne, wenn man jetzt halt von Feld 11 bis zum Getreidelager runter muss. Da, wie gesagt, das ist extrem langweilig für euch bestimmt und deswegen denke ich mal, wollt ihr das nicht so gerne sehen. Ich hoffe, dass ich jetzt dann endlich mal an Feld 11 angelangt bin, dass ich die Sachen, also ich werde mit Helfer arbeiten, weil ich denke mal, mit Helfer ist es ein bisschen praktischer, weil dann könnt ihr hier das Feld 11 abarbeiten und ich kann dabei in der Zwischenzeit kann ich den nächsten Bullock hochholen, einmal mit dem Anhänger, also mit den zwei Anhängern, und werde dann auch vorher noch zu einem Ding fahren, zu einer Verkaufsstation mit euch und werde da schon mal ein bisschen was verkaufen. So, jetzt seht ihr hier schon mal das erste Feld, das Feld 11, auf der rechten Seite, so rechts vorne. Und das werden wir jetzt dann als erstes einmal ein Vorgewende machen. In dem Sinne Vorgewende, wenn der Drescher jetzt einmal reinfährt und kein Vorgewende hat, dann wendet der natürlich im Feld. Nur das Problem ist, irgendwann stößt er an dem Zaun an und das ist nicht so gut für den Helfer. Auf jeden Fall werden wir die Schwartablage ausschalten. Das machen wir mit dem Komma. Und jetzt werden wir hier einmal anschalten und einmal hier vorfahren. Ich werde dafür erstmal werde ich den Helfer hier anschalten. Dann, wenn der da vorne rumgefahren ist, also da vorne einmal anhält, werde ich wieder mit ihm reinspringen und dann werde ich die Vorgewende mit ihm zusammen machen, so gesagterweise, und mit A schaltet ihr natürlich das Vorgewende ein. Jetzt sehen wir hier in dem Fendt Vario 716, mit dem werden wir die zwei Anhänger da hinten ziehen, mit die Akroliner. Den John Deere werden wir hernehmen für die Düngestreuer. Und ich werde hier auch nochmal das Gewicht hier aufnehmen. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, auch noch, ob ihr lieber das in der Third Person sehen wollt oder also in der Innenansicht oder in der Außenansicht, wie ihr das gerne möchtet. Ich werde das natürlich umsetzen. Und ja, hier hängen wir jetzt einmal mit Q den Hänger an. Dann werden wir hier den Hänger auch noch anhängen. Dann werden wir hier auch nochmal mit Q den anhängen und dann werden wir mal kurz unter das Silo hier reinfahren. Werden dann schauen, was in der Nähe von unserem Feld 11 liegt. Als Verkaufsstation. Raps und Sonnenblumen werde ich auf jeden Fall im Silo drin behalten, ne? Weil wegen den Raps und Sonnenblumen haben wir ja vorhin gesehen, Benzinlager. Das ist eigentlich ganz gut, wenn der da dort ist. Jetzt springen wir aber auf jeden Fall mal in den Helfer rein. Hallo? Hier einspringen. Ihr seht jetzt hier schon, er wendet gerade. Bitte nicht wenden.
ich mache mit dir hier jetzt ein kleines Vorgewende, dass du auf jeden Fall nicht mehr, dass du auf jeden Fall das ganze, den ganzen Weizen hier mitnimmst. Einmal hier rum und dann werden wir mal kurz zurückfahren und nochmal hier rein. Ich werde mit euch jetzt auf jeden Fall erstmal das Vorgewende selber hier noch fertig fahren, bis der dann da vorne angekommen ist. Also bis ich da vorne angekommen bin, wird der Drescherhelfer wieder fahren. Und dann, ja, dann haben wir so gesagterweise das erste Vorgewende fertig. Und dann lassen wir den einmal wieder im waagrechten Zustand einmal wieder hoch und runter fahren, bis er voll ist. Bis er auf seine 100% ist, dann müssen wir natürlich ihn abtanken. Ich werde vielleicht einen Hänger oder zwei oder beide Hänger auch auf dem Feld stehen lassen, dass wir auf jeden Fall alle beide zum Abtanken bringen. Und dann werde ich einmal runterschießen zur Getreide AG und dann, ja, wie gesagt, ihr könnt ja dann selber entscheiden, ob ihr das mitsehen wollt, wenn ich da fahre oder nicht. Und jetzt setzen wir einmal zurück. Das falsche zurück. Also schon das richtige zurück, aber in die falsche Richtung zurück. Und jetzt werden wir ihn hier wieder rumfahren lassen. Helfer rein und jetzt wieder in den Bulldog. Und jetzt schauen wir mal hier in den Statistiken und Preise pro 1000 Liter, was wir dann am besten verkaufen können vom Weizen, wo wir es denn am besten hinschaffen. Ja, zur Getreide AG ist jetzt blöd. Wir können es zum Bahnhof fahren, wir können es aber auch zur Raiffeisenbank fahren. Ich glaube, ich lasse den jetzt halt erstmal. Mir ist das zu wenig Geld. Hier ist es mir auch zu wenig, weil gerade die Preise komplett runtergehen. Wir nehmen den Weizen, Gerste, das ist dann Hafer. Hier müssten wir zur Getreide AG fahren. Das ist jetzt aber nicht relativ nah an an Feld 11 dort. Deswegen müssen wir mal schauen, ob in der Nähe irgendwo vom Getreidehandel irgendein guter Preis läuft. Wir sehen, läuft nirgendwo ein guter Preis für den Getreidehandel. Oder was würde es dann noch geben? Gärtnerei, Stadion, PGA. Ja, eigentlich ja gar nichts. Raiffeisen könnten wir noch mal kurz gucken, ob bei der Raiffeisenbank auch was Gutes wäre zum Verkaufen. Da könnten wir einen Raps hinbringen, brauchen wir aber. Mais. Für Mais reife überhaupt nicht. Soja. Wo ist die Raffinerie? Die ist hier. Ah. Ich werde auf jeden Fall mit euch jetzt zu Feld 11 hochfahren. Wie ihr auf der linken Seite unter meinem Namen Domenico Sniper 716 Vario schon sehen könnt, dass der Helfer so langsam voll wird mit dem Drescher. Da kriegen wir auch schon die Benachrichtigung, dass der Korntank voll ist. Wir werden jetzt auf jeden Fall mal da runterschießen. Oder da hochschießen, besser gesagt. Jetzt mal auch in die Innenperspektive. Mit F1 können Sie das Hilfefenster ausschalten oder verdecken, besser gesagt. Und hinten machen wir die Plane mal zu, dass ja kein Viech oder sonstige Sachen da hineinfliegen. Auf jeden Fall auf die Verkehrs achten, weil es manchmal sein kann, dass die her schießen und ich nicht reagieren kann oder ich gerade bei was anderem beschäftigt ist. Und was mir gerade noch einfällt, wir werden dann bei Feld 11 werden wir auch noch eine kleine
Investition machen. Wir haben es ja vorhin, ich habe es vorhin gesagt, dass wir uns den Silo-Hänger kaufen. Einmal für den Düngerstreuer. Den Düngerstreuer werden wir dann am Hof voll machen und dann werden wir zu den verschiedenen Feldern runterfahren. Ich werde vielleicht auch noch einen Trecker, Bulldog mieten, dass wir auf jeden Fall die zwei Sachen dann auch immer zu den Feldern noch mit hinfahren können. Dass wir jetzt halt nicht mit dem Fendt Vario selber zum Feld hinfahren müssen und dann wieder zurückfahren müssen, hinfahren müssen, zurückfahren müssen, wie du es natürlich dann noch kennst. Und hier sehen wir, ich habe natürlich auch gepennt, wie man so richtig schön sagt. Ich habe nicht mitgekriegt, dass der zurückgefahren ist und hier einmal angehalten hat. Ich werde das dann nachher alles noch mit euch einmal runterfahren. Also jetzt dann auf jeden Fall. Dann werden wir ihn hier nochmal kurz abtanken. Und wie ihr seht, quillt es ein bisschen da oben raus. Machen wir mal an, das gute Stück. Gehen wir mal kurz zum Drescher hin, zu ihm, steigen mal kurz ein, werfen den Helfer raus. Ich will den jetzt mal kurz abtanken lassen. Oben links im Eck seht ihr auch auf jeden Fall wie sich der Kontakt leert. Wir machen das Feld jetzt soweit mit dem Vorgewende fertig, dann werde ich mal die Resultate sprechen lassen. Auf jeden Fall jetzt schon mal zurückfahren. Einmal den Ding einfahren. Ich bin jetzt noch am Überlegen, ich werde das vielleicht selber fertig machen, wenn ich jetzt gerade nicht mit dem Helfer irgendwas machen werde. Da sind wir mal kurz angedockelt. So, einmal hier kurz nochmal rein, hier das Feld nochmal kurz mitnehmen, genau. Dann mal kurz hier umdrehen, den in die andere Richtung fahren lassen. Selber jetzt mal schnell hier zum anderen Feld, also zum anderen Ende vom Feld rüberfahren. Und manchmal, nee, jetzt ist es gerade nicht passiert. Manchmal, wenn hier kein Zaun dort ist oder schon ein Zaun ist, dann verhalten sich die Autofahrer hier ein wenig komisch. In dem Sinne, dass sie manchmal anhalten und dann überhaupt nicht mal weiterfahren wollen. Das hatte ich jetzt schon 2-3 Mal. Den werden wir dann auf jeden Fall hoch und wieder runterfahren lassen vom Feld. Hier ist jetzt sehen wir auf jeden Fall dann, wenn wir auf die Karte gucken, also jetzt nicht auf die kleine Karte links unten, sondern auf unsere große Map-Karte, dass wir auf jeden Fall einmal sehen, wie das Vorgewende aussieht. Und solche eine Vorgewende werden wir immer machen, wenn wir jetzt hier sagen, wenn die Felder jetzt eingezäunt sind, dann werden wir auf jeden Fall solche Vorgewende immer machen. Ihr seht jetzt hier, ich lasse den jetzt hier weiterfahren in dem Sinne. Und hier sehen wir dann auf jeden Fall, wenn es mal geladen hat, hier, wenn wir weiter hinzoomen, sehen wir nichts. Okay. Mal kurz aktualisieren. Und hier seht ihr auf jeden Fall, hier sind wir jetzt einmal außen rum gefahren. Können wir hier auch nochmal ganz gut sehen. Hier sind wir einmal außen rum gefahren. Und ja, hier, genau, sagen wir mal, hier bei abgeerntet seht ihr ja, hier sind wir einmal außen rum gefahren, das ist unser Vorgewende und jetzt fährt der hier selber nach vorne, zurück und lässt auch fast nichts stehen. Hier das obere kleine Ding, das werden wir noch selber abernten. Und jetzt gehen wir in Steuerung P, werden auf jeden Fall erstmal den Bulldog wechseln.
den ausmachen, hier reingehen in den, werden den hier anschmeißen und werden uns den Düngerstreuer anhängen und dann im Shop was kaufen, einmal den Silo und einmal den Silo-Hänger, also dass wir das Silo auch transportieren können, weil ich möchte ja nicht immer tausende Big Packs, so heißen die, können wir natürlich auch kaufen, das sind die hier, wo man Mineraldünger den für 1920 Euro kaufen, der hat halt bloß 1000 Liter, das ist nichts. Das Problem ist halt bei uns, wir haben einen Düngerstreuer, der 9000 Liter tanken kann. Also wenn wir jetzt mal die 9000 mal 1000. So Leute, da bin ich wieder, da ist mal kurz die Aufnahme abgeschmiert. Ich hatte ja euch vorhin gesagt, dass wir einmal die Big Packs ausrechnen wollten. Wir haben einen 9000er Füllvolumen von unserem Tank von dem Düngerstreuer. Der hat einmal 9000 Liter Tankvolumen. Den rechnen wir jetzt mal unsere Big Packs, also unsere 9000 Liter, was wir insgesamt in den Düngerstreuer reinkriegen, den wo ihr jetzt im Hintergrund sehen könnt hier. Da mal 9000, also 9000 mal 1, mal 1200. Das sind 17.280, also so gesagterweise 17.280 Euro. Also das wären schon extrem viel, was wir ausgeben müssten für 17.000 Liter, also für 9 Kisten von dem ein Big Pack. Das wären schon extrem viel. Deswegen haben wir ja uns überlegt, dass wir hier die Überladewagen, da sind diese Silos drin, genau hier. Die Silo-Dünger, die sind 27.000, haben aber einen 35.000 Liter Tank. Und wenn wir den jetzt mal hernehmen, 35.000 Liter, geteilt durch 9.000 Liter, kriegen wir 3 Ladungen raus, also 3,5 Ladungen kriegen wir da insgesamt raus, aus dem einmal Silo kaufen. Da seht ihr schon, wie groß es ist. Und wir brauchen natürlich aus dem einen Lager, also wir haben das jetzt hier hinten gekauft, hier seht ihr es auch, das ist ganz gut an der Mod-Map, da seht ihr auch gleich, dass die Sachen gekauft sind und wo sie stehen. Jetzt brauchen wir aber auch noch den Hänger, also den Anhänger für die Silos, und da ist er, der 26 ITR, also IT Runner 2633 HD, und das ist nur der für die Silos. Den müssen wir einmal kaufen. Wir können uns hier Trelleborg, Michelin und noch die Hauptfarbe ändern. Wir sagen hier mal, was hat ein Dünger? Ist eigentlich weiß. Nehmen wir mal silbern. Nehmen wir den, und Trelleborg Bereifung. Da seht ihr es, da hinten ist er aufgetaucht. Trelleborg Bereifung sieht so aus. Michelin sieht so aus. Also das ist Straßenbereifung. Trelleborg ist für die Felder, wenn ich es jetzt halt richtig erkläre. Und ja, ich werde auf jeden Fall noch einen mittelgroßen Traktor mieten. Auf jeden Fall. Und ihr seht wieder oben links im Eck, dass der Weizen wieder voll ist. Ich werde jetzt halt aber erst einmal den hier voll machen, werde dann mit dem zum ersten Feld hinfahren. Und dann werde ich die einmal düngen lassen vom Helfer. Wie gesagt, ich mache das alles mit Helfer. Irgendwann in den nächsten großen Sachen, wenn die kommen, werde ich vielleicht auch einen Kollegen mit da drauf ziehen.
der mir dann vielleicht helfen könnte, oder wir machen das auch alles in einem Multiplayer-Aufbau. Das wird dann auch nochmal passieren. Einmal hier drunter fahren, es wird aufgefüllt, die 9000 Liter. Wir können sie auch am Feld, also am Job stehen lassen. Ich weiß bloß noch nicht, wo jetzt unsere Aufgaben sind. Hier einmal Feld 4 und Feld 15. Feld 15 ist hier. Das ist das Rapsfeld. Das ist direkt bei uns unten. Das ist ganz gut. Und Feld 4 ist einmal Baumwolle und das ist riesengroß. Dafür kriegen wir auch 35.000. Das ist ganz gut, weil die 35.000, die brauchen wir natürlich. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich das Feld 4 nicht als erstes machen lasse. Weil das ist eben näher am Job und näher am Job heißt, ich muss nicht so oft fahren. Aber ich werde trotzdem so oft fahren müssen, weil der extrem schnell leer werden wird. Oder noch, ja, drei Ladungen pro einem Feld 4. Wir können aber glücklicherweise, wenn wir mal kurz hier rechts ranfahren, ich habe einen Mod drauf, der hier sagt den Düngeverbrauch. Und zwar Feld 4 haben wir hier einmal Kalk 62.000 Liter. Dünger ist unser normaler Dünger, den wir hier haben, mit 4.162 Liter. Also wird es natürlich ausgehen. Mit einmal voll machen. Ich habe auf jeden Fall dann noch das Silo so gesagterweise noch da. Wir werden von der Ding hier drauf fahren. Da seht ihr auch schon da hinten das Feld, also das Feld. Und das ist ziemlich groß. Ich werde den aber jetzt hier schon mal erstmal stehen lassen, weil ich würde mich ganz gerne von euch verabschieden. Bitte, wenn ihr es noch nicht getan habt, einen Kommentar da lassen, einen Like da lassen und ein Abo mit der Glocke aktivieren, wenn ihr mehrere Folgen am Stück sehen wollt. Es kommen mehrere Folgen bei mir auf dem Kanal. Es kommen einmal, gibt's Sniper Elite 4, einmal für die etwas größeren unter euch. Dann gibt es einmal Stardew Valley für die etwas kleineren auf meinem Kanal. Dann wird es am Wochenende immer Transport Fever 2 geben. Sniper Elite gibt es natürlich Montag, Mittwoch, Montag, Mittwoch, Freitag und Sonntag. Und den anderen 3 Tagen sind dann Farming Simulator, also was wir jetzt zocken. Unter der Woche wird dann halt immer Stardew Valley kommen, also 5-mal täglich um 17:30 Uhr, ne, 17:45 Uhr. Das, wenn die Kleinen ins Bett gehen, können sie noch eine Folge mit Mama und der Papa noch schauen. Oder alleine, auch gesagterweise. Und Transport Fever kann jeden Mal Samstag und Sonntag. Vielleicht wird Samstag und Sonntag, vielleicht auch nicht. Wird Stardew Valley kommen oder Transport Fever. Und vielleicht Sonntag, weiß ich aber noch nicht, wird vielleicht noch ein Let's Play kommen mit dem Kollegen als Multiplayer, oder wir werden vielleicht einmal was aus einem ganz alten Kategorie rauskramen, also Landwirtschaftssimulator in dem Sinne, aber den 15er, den hat es bei mir natürlich auch schon mal auf dem Kanal gegeben, mit einem Kollegen zusammen, auf meinem Zweitkanal natürlich, werde ich auch euch verlinken. Wenn ihr mehr sehen wollt, einschalten, Kommentar da lassen und bis dahin, Servus und bis zum nächsten Mal. Servus!